Untertitelung des ZDF, 2020 Was für eine Freude, ich kann sie schon riechen Hier ist eine frische Spur von ihm, er muss in der Nähe sein Ich komme, bin schon da Hier bin ich, mein Liebster, ich komme dir entgegen Endlich, wo hast du denn gesteckt? Geht es dir gut? Ich habe dich wirklich sehr vermisst Jetzt bin ich wieder da, mein Lieber Von nun an laufen wir nur noch zusammen Mit dir will ich die neue Heimat suchen Keiner ist wie du Street out of the night A body with eyes so bright Fears but somehow tame Like the fire the darkness frames Pointing to a source From which all there will be outpours And I can feel in me A change in my destiny I will follow you Ich weiß jetzt, wo wir Nahrung finden If you let me come in I know that time has come I know the time has come I know the time has come To enter the sea again I know the time has come To enter the sea again Wir sind bald da Nur noch ein kurzes Stück I know there is a place That my heart has promised me The waves as white as lace I bathe in its energy Ist das schön hier? Wunderschön I will follow you I will follow you If you let me come in I know the time has come To enter the sea again I will follow you I will follow you If you let me come in Du meinst wirklich, wir müssen da rein? Das hab ich geträumt Dort gibt es Futter ohne Ende Komm schon To live in the sea again In the sea again In the sea again In the sea To live in the sea In the sea Ja was denn, was hab ich denn da? Ja, gerade war sie da Jetzt ist sie wieder weg, warum? Verflixt, ich hatte tatsächlich einen irren Traum Wo ist sie denn hin? Ach ja, ich bin doch alleine hierher gekommen, oder? Wer kommt denn da? Hallo, wie geht's? Du bist mir aus der Stadt gefolgt? Ja, heimlich Ich wollte wissen, ob du den gleichen Traum hattest wie ich einst Hast du denn geträumt? Ja, sehr seltsames Ich erzähl sie gleich Ich bin auch ganz benommen Schön, dass du da bist Das ist der Tag dest combine J lt gorilla «stattd wir hierher kommen» Wenn du kommst hierher, manchmal dikkat Musik Nun sag schon, was hast du geträumt? Ich habe ganz Verrücktes geträumt. Wir waren ein Paar und haben ein gefährliches Abenteuer überlebt. Dann sind wir da rein und wurden immer größer und größer. Die Beine waren irgendwann weg und wir bekamen ganz glatte Haut. Dann sind wir genau. Wir brauchten nicht mehr an Land. Nur zum Luftholen kamen wir kurz an die Oberfläche. Unser Körper wurde riesig groß. Aus unserem Heulen entwickelten wir den schönsten Gesang im ganzen Ozean. Dann hatten wir den gleichen Traum. Kannst du mir sagen, ob es diese Riesensäuge wirklich gibt? Natürlich. Ich habe sie schon gehört und auch schon gesehen. Sollen wir zurück in die Stadt? Noch nicht. Vielleicht kommen ja ein paar von Ihnen hier vorbei. Dann können wir mit Ihnen singen. Ach, mein Lieber, wir sind zwar mit Ihnen verwandt, aber singen können Sie eindeutig besser. Übrigens, jeder Säuge hat irgendwann mal den Traum vom Leben im großen Wasser. Von dort kamen wir einmal her. Vor langer, langer Zeit. Vor langer, langer Zeit. Untertitelung. Untertitelung. Vielen Dank.